Die Polen schreien, dass sie ihn lieben. Liebe Brüder und Schwestern, cari fratelli e sorelle, dear brothers and sisters, que le Seigneur soit béni. lasst uns den Herrn loben und preisen. Comme vous sentez, je vais parler cette fois-ci en français. Ich werde Französisch sprechen diesmal. Alors, nous sommes venus à Medjugorje en tant que pèlerins. Wir sind nach Medjugorje gekommen als Pilger. Un pèlerin connaît son point de départ. Vous avez quitté votre village, votre ville, votre pays et vous arrivez tous ici à Medjugorje et vous connaissez aussi le chemin parcouru par avion, en bus, en train peut-être et parfois à pied. Die Pilger wissen, wo sie herkommen. Ihr seid aus eurem Dorf, dem Ort, der Stadt, eurem Land gekommen. Ihr wisst, welchen Weg ihr gegangen seid, um hierhin zu kommen. C'est le chemin qui vous unit et surtout le point d'arrivée vous unit. Das, was euch vereint, ist der Weg, den ihr gegangen seid und der Punkt, zu dem ihr gekommen seid. Qui vous conduit, vous accompagne. Ihr habt eure Organisatoren, Pilgerleiter, die euch führen Comme un pèlerin. oder euch begleiten. Und das ganze menschliche Leben ist wie eine Pilgerfahrt. C'est notre point de départ, c'est notre naissance à la date précise et à l'endroit précis. Kennen den Punkt, wo wir geboren wurden, an einem entsprechenden Platz, an einem entsprechenden Tag, Répétez si wo wir fréquemment herkommen. dans nos cartes d'identité et dans des documents administratifs. Und diese beiden Dinge, der Ort der Geburt, das Datum, wiederholen sich so häufig in unseren Dokumenten, Point de départ in all est une den partie de notre identité, c'est-à-dire de ce que nous sommes. Dieser Punkt, wo wir herkommen, ist ein Teil unserer Identität. Nous sommes lancés sur le chemin de la vie. Au début, tout va bien ou presque bien. Und dann sind wir von unserem Lebensweg gegangen. Am Anfang ist alles gut oder fast gut. Die Eltern führen uns, nähren uns, ziehen uns an, Nous éduquent, kleiden uns, erziehen uns. envoient à l'école. Sie schicken uns in die Schule. Oui, le chemin de la vie commence à être plus difficile à parcourir. Und dann beginnt das Leben ein wenig schwieriger auf diesem Weg zu gehen. Étape affrontée à la prise de décision, à effectuer le choix. Jeder junge Mensch ist konfrontiert mit dem, dass er Entscheidungen fällen muss. Sie müssen etwas wählen. Comment le faire? Qui écouter? Qui suivre? Wie geht das? Wie soll ich das tun? Wem soll ich zuhören? Wem soll ich folgen? L'autorité des parents paraît diminuer. Und es sieht so aus, dass die Autorität der Menschen immer kleiner wird. Leur place prennent des égaux de même âge. An ihren Platz kommen jene, die das gleiche Alter haben. Comme Facebook ou Twitter. Internet und dann so Mais en même temps, soziale Medien wie Facebook oder Twitter. Cette inquiétude est aussi là, présente. Aber gleichzeitig ist in den Herzen der Menschen, kommt so die Sorge und sie ist da. Qui dit la vérité? Qui est digne de confiance?
Die Fragen vermehren sich, wer sagt die Wahrheit, wer ist vertrauenswürdig. Welches Risiko versteckt sich hinter dem, was mir angeboten ist? Des escapades avec des inconnus, des discothèques. Alkohol, Drogen, Sex, Fluchten mit und Affären mit Fremden, Diskotheken. Aber es gibt auch ernstere und positive Entscheidungen. Zu wählen, welche Schule ich, die mittlere oder die höhere Schule wähle, welchen Beruf. Wo ist die Religion, der Glaube? Wo ist ihr Platz im Alltag? Wie das Familienleben führen jetzt und in Zukunft? Wann heiraten und eine Ehe gründen, Sakramente eher einzugehen? Oder kam uns vielleicht der Gedanke, habe ich eine Berufung zum Priester- oder Ordensleben? Des enfants, des jeunes non scolarisés, des enfants de la rue, des enfants des jeunes soldats malgré leur volonté, des enfants et des jeunes qui travaillent comme des esclaves, des enfants et des jeunes exploités par le pornotourisme. Wir dürfen auch nicht das Schicksal der Kinder und der Jugendlichen vergessen, die ihre Eltern verloren haben. Tausende von Waisen, Kinder und Jugendliche, die nicht in Schule gehen. Kinder und Jugendliche, die Soldaten gegen ihre Willen geworden sind. Kinder und Jugendliche, die als Sklaven arbeiten. Kinder und Jugendliche, die im Pornotourismus ausgenutzt werden. Qui prend soin de ces victimes des crimes qui clament la vengeance des cieux. Opfer von der Pädophilie sind. Wer kümmert sich um all diese Opfer der Verbrechen, die zum Himmel hinaufschreien? Les questions se multiplient, mais de bonnes réponses sont rares. Im Leben der Jugendlichen vermehren sich die Fragen und gute Antworten sind ganz selten. Des idéologies contradictoires et erronées se multiplient jusqu'à dire qu'on ne sait plus qui est homme et qui est femme. Die Krise der Autorität verbreitet sich. Immer mehr gegensätzliche Ideologien, falsche, irrtümliche Ideologien vermehren sich so bis zu dem, dass man nicht mehr weiß, wer Mann oder Frau ist. Devant leurs problèmes et ils sont sombrés dans une solitude. So viele junge Menschen sind ihrem Problem überlassen und sie versinken in tiefer Einsamkeit. L'automutilation, la boulimie ou l'anorexie. Voici quelques états d'âme de beaucoup de jeunes du monde actuel. Angst, Depression, Selbstverstümmelung, Bulimie, Magersucht. Das sind hier nur ein paar Situationen, in denen sich viele junge Menschen in der heutigen Welt befinden. Die Statistiken zeigen, dass die Zahl der Selbstmorde an Kindern und Jugendlichen immer mehr und mehr zunimmt. Und das zeigt ganz klar den Mangel an Hoffnung und Vertrauen.
nous le connaissions. Il faut que nous nous rendons compte du désarroi de tant de jeunes aujourd'hui. Das ist das Bild, dessen wir uns bewusst sein sollten. Wir müssen uns bewusst sein dieser Hilflosigkeit, in der sich so viele junge Menschen der heutigen Zeit befinden. Wie viele Immigranten, die heute nach Europa kommen, nach Amerika, das sind junge Menschen. Sie haben die Perspektive und die Möglichkeit verloren eines besseren Lebens. Bien traités, où les gens ont des perspectives de la vie professionnelle et familiale dignes de l'homme. Im Leben, in dem die Menschen geschützt sind und die Perspektive eines Lebens gibt, das wirklich würdig eines Menschen ist. Ich möchte auch das Problem der Abhängigkeit aufführen. Über Abhängigkeiten wird hier in Medjugorje gesprochen. Ihr habt gestern Nachmittag und am Abend einiges darüber gehört. Je rencontre un jeune prêtre, quarantaine. Eines Tages bin ich aus dem Pfarrbüro herausgekommen und bin einem jungen Priester begegnet, so ungefähr 40 Jahre alt. Wir sprechen Englisch und er sagt, er kommt aus Australien. Ici comme un jeune homme de 20 ans qui était alcoolique et drogué. Und er sagt, vor 20 Jahren ist er hier hingekommen, da war er 20 und dass er Alkoholiker war und drogenabhängig. Hier wurde er geheilt, in einem Moment, so gesagt. Und es war so eine große Erfahrung, so schockierend, dass er sich bekehrt hat. Und dann hat er die priesterliche Berufung bekommen. Und er sagt zu mir, sehen Sie, Vater, ich bin ein glücklicher Priester. L'année passée, après le festival de jeunes, ich gebe euch noch ein Beispiel. Letztes Jahr nach dem Jugendfestival zu mir kam der Sänger aus diesem wunderbaren internationalen Chor. Es war eine Spanierin, die in London lebt. Nach dem Studieren hat mir etwas gesagt, was mich tief, tief berührt hat. Sie hat gesagt, wir sind eine Generation, die lebenslänglich bewundert ist. Und bis zum letzten Tag unseres Lebens werden wir in unserem Herzen diese Wunde tragen. Und ich frage sie, worum es sich handelt. Und sie sagt, das ist die Scheidung unserer Eltern. Das hat unsere Welt vollkommen umgedreht. Das hat unser Vertrauen miniert, unsere Möglichkeit des Erbauens eines stabilen Familienlebens. Das schmerzt uns.
l'amour matriciel sur lequel un enfant grandit. Häufig spreche ich und sage zu Ehepaaren, dass ihre gegenseitige Liebe die Matrix ist, an der das Kind aufwächst. Nicht das, was ihr euch so häufig sagt, von Tag zu Tag ist so wichtig. Eure gegenseitige Liebe ist das Wichtigste. Das ist die Erde, auf der das Kind geht, der Boden, auf dem er steht. Und beginnend an diesem Boden wächst es bis zur Decke. In meinem langen Leben habe ich auch in Frankreich gearbeitet, in Paris. Und während der Adventszeit und der Fastzeit hat man mich immer wieder gebeten, in ein sehr schickes Gymnasium, in einem Elitenteil, im 7. In der Beichte haben die Kinder geweint wegen vielen Dingen, aber hauptsächlich deshalb, weil ihre Eltern sich trennen. Papa verlässt die Mama, sie lassen sich scheiden. Parce que nous devons accompagner nos parents per une escapade de week-end. Die zweite Sache, die sie sagten, sie können nicht zur Sonntagsmesse gehen, weil sie mit den Eltern außerhalb von Paris gehen müssen zum Wochenende. Und da auf dem Dorf gibt es keine Messe und wir haben nicht die Möglichkeit, zur sonntaglichen Messe zu gehen. Da sind die Distanzen so groß und man muss mit dem Auto fahren. Und die Eltern gehen nicht. So ist dieser Lebenskontext so wichtig. Il faut faire tout pour assister les jeunes dans leur solitude, dans leur désarroi. Man muss alles tun, um den jungen Menschen zu helfen, in ihrer Einsamkeit, in diesem Durcheinandersein. Passage à Medjugorje vous permettra de retrouver le chemin, de voir la perspective, non seulement de savoir d'où venez-vous, mais aussi la direction où allez-vous. Ich bin überzeugt, dass euer Kommen nach Medjugorje euch helfen wird, von neuem diese Perspektive zu entdecken. Nicht nur, wo ihr herkommt, sondern wohin ihr geht. Ihr werdet lernen zu wählen. Um deuten zu können, muss man wissen, was gut ist und was nicht gut ist. Professeur de psychologie canadienne, Janine Guindon, lorsqu'on fait le choix, il faut toujours savoir ce que nous abandonnons pour choisir quelque chose. Eine weise Professorin aus Kanada, Janine Guindon, hat mir gesagt, wenn wir Entscheidungen fällen und die Wahl trifft, müssen wir wissen, was wir verlassen, um das zu wählen, was wir wollen. Wenn ihr also entscheidet, dass ihr rechts gehen wollt, dann müsst ihr die Möglichkeit aufgeben, links abzubiegen. Wisst ihr, warum ihr rechts abbiegt und nicht links?
Auf diese Art und Weise reifen die Wahlen und die Entscheidungen. Le choix, c'est une chose importante de notre vie. Et aussi, aujourd'hui, ici à la fin de notre festival, nous devons aussi faire des choix. Das heißt, das Entscheiden, das, was wir wählen, ist so wichtig in unserem Leben und am Ende unseres Jugendfestivals müssen wir etwas wählen. Nous choisissons quelque chose et nous abandonnons des choses qu'on fait. Im Sinne, dass wir etwas wählen und das verlassen, was das Gegenteil dessen ist. Lorsqu'on leur propose, tu prends ça ou ça, il prend tout. Sonst sind wir wie kleine Kinder. Wenn wir ihnen das anbietet, willst du dies oder jenes, dann will das alles. Das funktioniert nicht im Leben. Du kannst nicht gleichzeitig alles nehmen. Jetzt schlage ich eine kleine musikalische Pause vor. Sind wir bereit? Liebe Freunde, ich habe die Abhängigkeit und die Einsamkeit der Welt. Als er uns geschaffen hat, Gott hat uns geschaffen und hat gesagt, es ist nicht gut, dass der Mensch alleine ist. Was tun junge Menschen heute, wenn sie sich alleine fühlen? Sie fallen sehr leicht in Abhängigkeiten. Es hat sich eine neue Abhängigkeit gezeigt und das ist die Abhängigkeit vom Handy. Einer der Seher sagt, dass auch dies die Mutter Gottes erwähnt hat. Réseau de connaissances, de contacts par des pages sociaux comme Facebook, par exemple. Durch Handy geht man in all diese sozialen Medien und diese Kontakte wie Facebook und ähnliches. Ils ont l'impression qu'ils dominent la relation. Sie haben das Gefühl der Sicherheit und weil sie den Druck haben, dass sie die Kontrolle haben über das Verhältnis. Pas tellement capables d'avoir des relations réelles, non virtuelles, mais réelles, comme une personne réelle, physique, devant nos yeux. Und ich habe bemerkt, dass die Jugendlichen sehr häufig Schwierigkeiten haben, wirkliche und nicht virtuelle, mit einer wirklichen Person, die vor dir steht. De mener une conversation plus ample, plus intéressante, échange des idées, par exemple. Sie verlieren die Fähigkeit zum Führen eines tiefen Gesprächs, zum Tauschen von Ideen und Ähnliches. Und diese Abhängigkeit ist immer mehr und mehr der Grund für Todesfälle. Wie viele Male haben ihr Leben verloren, als sie versucht haben, ein Selfie zu machen, zum Beispiel am Abgrund? De la circulation routière, quand un jeune avec un telefonino, avec un portable, entre sur le chemin et fauché par une voiture parce qu'on ne voyait pas. Wie viele junge Menschen im Verkehr ihr Leben verloren, weil sie ihr Handy anschauten und auf die
das Handy geschaut haben, auf die Straße gegangen sind und dann das Auto sie überfahren hat. Eine junge Frau ist gestorben im Badezimmer, weil sie ihr Handy geladen hat, da wo Wasser war, und es hat einen Kurzschluss gegeben. Das heißt Abhängigkeit von Telefon. Pornoabhängigkeit. Wir möchten uns befreien von diesen Abhängigkeiten, die unsere Freiheit begrenzen. Lasst uns nun das Evangelium anschauen. Ein junger Mann begegnet Jesus. Ein junger Mann eurer Jahre. Ein guter Kandidat zum Jugendfestival. Und er denkt sich, dass Jesus irgendeiner der Rabbinen ist, der eine Autorität hat und nichts mehr als das. Und er gibt sich die Mühe, ihm ein paar Fragen zu stellen, die wichtig sind, die überhaupt nicht banal sind. Ressent le désir de vivre mieux, de se perfectionner. Das heißt, der junge Mann ist aus Israel gläubig, hat das Gefühl, besser zu leben, vollkommener zu werden. Maître, que dois-je faire de bon pour obtenir la vie éternelle? Und seine erste Frage ist: Meister, was muss ich tun, um das ewige Leben zu erlangen? Die Frage ist sehr gescheit, weil es geht um das Endziel des Gläubigen. Plus stratégique, notre vie est plus cohérente, plus orientée vers ce but. Es gibt eine Regel. Desto entfernter das Ziel ist, desto ist es strategisch wichtiger. Unser ganzes Leben wird ausgerichtet zu diesem Ziel. Und jetzt dieser junge Mann geht auf seiner Lebenspilgerfahrt und schaut zu dem Ziel, wohin er gelangen soll. Jesus antwortet, aber er präzisiert seine Frage noch. Warum fragst du mich über das Gute? Warum nennst du mich gut? Denn nur einer ist gut, mit dem großen G. Que le jeune homme clarifie pour lui-même le motif de sa démarche. Bevor er auf die Frage antwortet, möchte Jesus, dass dieser junge Mann sich selbst erklärt, was er sucht. Jésus montre à son interlocuteur, à ce jeune homme et à nous tous que la réponse à l'interrogation que dois-je faire de bon pour obtenir la vie éternelle ne peut être trouvée qu'en orientant son esprit et son cœur vers celui qui seul le bon. Jesus, der gute Meister ist, zeigt seinem Gesprächspartner und allen, dem jungen Mann, dass die Antwort, was soll ich tun, um das Ewige zu erlangen, was Gutes soll ich tun, das kann man nur finden, wenn man seinen Verstand und sein Herz ausrichtet zu demjenigen, der als einziger gut ist. Niemand ist gut außer Gott, dem einen. Jesus hat das auch in anderen Evangelien und anderen Abschnitten gesagt.
Nur Gott kann antworten auf die Frage über das Gute, weil er das Gute ist. Das Gute mit dem großen G. Ihr alle habt in der Kirche Grammatik gelernt, oder? Ihr wisst Adjektive und Ce qui est adjectif chez nous est toujours le sujet chez Dieu. das, was bei uns Adjektiv ist, das ist bei Gott Nominativ. Nous sommes belles, Wir sind schön, mais Dieu est la bonté. Gott ist die Schönheit. Nous sommes Wir sind schön, Gott ist die Schönheit. Wir sind gut, Gott ist das Gute. Wir sind mehr oder weniger gerecht. la justice. Gott ist die Gerechtigkeit. Nous pouvons aimer bien ou mal, mais Dieu est l'amour. Wir können lieben, gut oder weniger gut, aber Gott ist die Liebe Nous selbst. pouvons être compatissants, voyant la misère des autres, les aidants. Nous sommes miséricordieux, mais Dieu est la miséricorde. Wir können Mitgefühl haben, wenn wir Armut um uns herum sehen. Wir können barmherzig sein. Aber Gott selbst ist die Il a Barmherzigkeit. répondu à un jeune homme, celui qui est bon est Dieu. In diesem Sinn antwortet Jesus dem jungen Mann, dass der Einzige, der gut ist, Gott ist. Ce bon Dieu nous transmet comment être bon, comment être meilleur. Und dieser gute Gott sagt uns, wie gut zu sein, wie besser zu sein. Nous-mêmes, nous sommes tantôt bons, mais pas toujours. Wir wissen, dass ein paar Tage wir gut sind, aber nicht immer. Parfois méchants. Manchmal sind wir gut, manchmal weniger gut. Gott ist immer gut. Bonté. Er ist die Güte selbst. Jésus fait comprendre que Dieu lui-même, qui seul mérite d'être aimé de tout cœur, de toute âme et de tout esprit. Jesus erklärt dem jungen Mann und hilft ihm zu begreifen, dass Gott der Einzige ist, der verdient, geliebt zu werden mit ganzem Herzen, ganzer Seele. Dieu qui est la source du bonheur de l'homme, et alors maintenant étant source du bonheur de cet homme qui l'a questionné, Jésus termine sa réponse. Si tu veux entrer dans la vie, observe les commandements. Gott, der gut ist die Quelle des Glückes von jedem Menschen. Und Jesus antwortet mit der Antwort. Wenn du ins Leben hinein Jeune homme pose la deuxième question. eintreten willst, halte die Gebote. Und jetzt stellt der junge Mann eine zweite Frage. Quel commandement? Lequel? Und er fragt, welche Gebote? Vient la deuxième réponse de Jésus. Und jetzt kommt die zweite Antwort Jesu. Ne tueras pas. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne voleras pas. Tu ne porteras pas de faux témoignages. Honore ton père et ta mère. Et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Jesus sagt ihm, du sollst nicht töten, du sollst nicht Ehe brechen, du sollst nicht stehlen, du sollst kein falsches Zeugnis ablegen. Achte Vater und Mutter und liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Et alors, vous savez que de 10 commandements, ils sont 10 paroles de vie, ont été inscrits le temps de Moïse
sur des tableaux en pierre. Ihr wisst, wir haben 10 Gebote, die wir auch 10 Worte des Lebens nennen, und während der Zeit Moses waren sie in 2 Steintafeln geschrieben. De vigueur, sont toujours obligeants, je dirais. Stein ist ein Material, das dauert. Deshalb sind diese Gebote des Lebens in Stein eingemeißelt, weil sie für immer einen Wert haben und Halt haben. An der ersten Tafel waren 3 Gebote geschrieben, die sich auf Gott beziehen. Und wenn Jesus die Antwort gibt für den jungen Mann, bezieht er sich überhaupt nicht an diese erste Steintafel, da auf die zweite, wo sich die Gebote für die Menschen halten. Sie zielen auf die Menschen. Sie sind an die Menschen gewandt. Ce sont les commandements, ceux qui cités par Jésus, qui ont trait au prochain. Das heißt, die Antwort, die Jesus gibt, bezieht sich auf die Gebote, die sich auf die Menschen beziehen. C'est justement le chemin d'arriver à une vie meilleure. Und Jesus antwortet ihm, das, was du dem Nächsten tust, das ist der Weg zum besseren Leben. Und der junge Mann, wir haben gesehen, er ist gläubig. Er sagt, ich habe das doch alles gehalten und halte mich an all das. Tun wir das so? Halten wir uns an all das? Dans laquelle nous vivons, à créer des commandements qui sont contraires, absolument contraires à ce cité par Jésus. Die Kultur, in der wir leben, die um uns herum ist, hat Gebote geschaffen, die absolut im Gegensatz dessen sind, was Jesus sagt. Vous pouvez mentir, vous pouvez voler, vous pouvez tuer, vous pouvez divorcer, vous pouvez faire des adultères, comme vous voulez. Diese Kultur sagt uns, ihr seid frei, alles zu tun, was ihr wollt. Töten, stehlen, betrügen, Ehebruch zu begehen, tut, was ihr wollt. So dass unsere Treue Gott in unserer Zeit viel schwerer ist als in der Vergangenheit. Diese Gebote sind die Grundbedingung zum Nächsten, die Liebe zum Nächsten. Aber nach diesen Geboten können wir auch überprüfen, wie unser Verhältnis zum Nächsten ist. Das ist die Grundetappe, die es bedarf auf dem Weg zur Freiheit. La première liberté, écrit Saint Augustin, c'est donc de ne pas commettre de péché grave. Das heißt, das ist der Anfang der Freiheit. Die erste Freiheit, spricht der heilige Augustinus, ist nicht schwere Sünde zu begehen. De l'histoire de l'humanité qualifie les péchés graves comme l'homicide, l'adultère, les souillures de la fornication, le vol, la tromperie, le sacrilège de toutes les autres fautes de ce genre, dit-il. Der heilige Augustinus, der vielleicht der größte Intellektuelle in der Geschichte der Menschheit ist, schwere Sünden. Unter die schweren Sünden zieht er den Mord, die Untreue in der Ehe, die Unreinheit, also der Unzucht,
Stehlen, Betrug und andere Sünden dieser Art. Schänden des Heiligen. Et c'est le devoir de tout chrétien de ne pas les commettre. Il commence à relever la tête vers la liberté, mais ce n'est qu'un commencement de liberté. Ce n'est pas la liberté parfaite. Der heilige Augustinus sagt, wenn ein Mensch entscheidet, dass er entsagen wird, das Tun dieser Sünden, und das ist die Aufgabe jedes Christen, sie nicht zu tun, dann beginnt er den Kopf zu erheben zur Freiheit. Aber das ist erst der Anfang der Freiheit, das ist immer noch nicht die vollkommene Freiheit. Les 10 commandements sont comme des panneaux de signalisation sur la route. Am Samstag habe ich in der Predigt gesagt, dass jetzt Gebote wie die Wegweiser sind auf der Straße. Le permis de conduire, ils savent que les panneaux de signalisation sont divisés en deux groupes, des obligations et des interdictions. Alle, die einen Führerschein haben, wissen, dass es zwei Gruppen gibt. Die einen sind verpflichtend und die anderen sind Verbote. C'est pour ne pas nuire aux autres qui l'utilisent, de ne pas commettre les accidents qui causent invalidité ou bien la perte de vie. Das ist deshalb, um nicht vom Weg abzukommen, um den anderen nicht zu schaden, um nicht Verkehrsunglücke hervorzurufen, die Invalidität oder Tod hervorrufen. Das ist in Wirklichkeit die Rolle des Gebotes. Sie zeigen uns, welchen Weg wir gehen sollten. Um gesund auf das Ziel der Reise zu kommen, um das Ziel zu erreichen unserer Lebenspilgerfahrt. Arrive la troisième question d'un jeune homme. Il dit, que me manque-t-il encore? Je conduis bien. Je n'ai pas violenté ni de signaux signalatiques, donc de panneaux signalatiques de l'obligation ou d'interdiction. Je l'ai suivi. Jetzt kommt ein junger Mensch mit der dritten Frage, was ihm jetzt mangelt. Ich habe alle Zeichen geachtet, all das, was ich darf, was nicht darf. Was mangelt mir noch? Si tu veux être parfait, vends tout ce que tu possèdes, il était très riche, et donne-le aux pauvres, et tu auras un trésor dans les cieux. Und Jesus sagt, wenn du vollkommen seinst, geh, verkauf alles. Und das war ein reicher junger Mann, gib es den Armen und du wirst ein Reichtum im Himmel haben und dann komm und folge mir nach. Ça signifie débarrasse-toi de tout ce qui tu n'es pas même capable de consommer. To znači riješi se svega onoga što ne možeš ti sam potrošiti. Das bedeutet, all das loszuwerden, was du nicht selbst verbrauchen kannst. Jemand hat gesagt, dass selbst der reichste Mann nicht zweimal am Tag Mittag essen kann. Puis, lorsque tu débarrasses des choses inutiles, puis viens et suis-moi. Und was Jesus sagt, wenn du alles, was du nicht brauchst, los wirst, komm und folge mir nach. Und wir sind beim Thema unseres Jugendfestivals. Et en même temps,
le contenu de cette perfection consistant dans la suite du Christ, dans le fait de suivre Jésus après avoir renoncé à ses biens particuliers et à soi-même. Dakle, put Der Weg und gleichzeitig der Inhalt dieses Vollkommenen setzt sich zusammen in der Nachfolge Christi, Jesus nachzufolgen, nachdem wir unsere persönlichen Güter und uns selbst aufgegeben haben. Puis viens, suis-moi. Und das ist die Zusammenfassung des Gespräches zwischen Jesus und dem jungen Mann. Und dann komm und folge mir nach. L'invitation sera pleinement perçue par les disciples après la résurrection de Christ, quand l'Esprit Saint les introduira dans la vérité tout entière. Die wunderbare Tiefe dieses Rufes. Die Jünger werden es erst dann begreifen, nachdem Christus auferstanden ist, nachdem der Heilige Geist sie in die Fülle der Wahrheit einführen wird. Und jetzt möchte ich euch etwas anvertrauen aus meinem persönlichen Leben. Möchtet ihr, dass ich euch das erzähle? Et alors, à la fin de mes études en médecine, j'étais déjà un jeune médecin, j'avais l'habitude, je ne sais pas par qui inspiré, de lire chaque soir un petit passage de l'Évangile. Als ich Medizin beendet habe, ich war ein junger Arzt schon, ich hatte die Angewohnheit, jeden Abend einen kleinen Abschnitt aus dem Evangelium zu lesen. Ich hatte so eine Taschenausführung synoptischen Evangelien. Ich erinnere mich, dass noch so der grün war von außen. Eine synoptische Ausgabe, das ist eine Ausgabe, wo parallel gedruckt sind alle Evangelien gedruckt sind. Und mich hat dieses Licht ausgestrahlt, die von diesen Seiten kam. Une certitude croissante que c'est la vérité. In mir wuchs diese Sicherheit, dass dies wahr ist. Wahrheit mit einem großen B. Das war so etwas wie diese große Bekehrung von Edith Stein. Finalement déjà athée d'une famille orthodoxe juive qui vivait en Allemagne. Ihr wisst, sie war Atheistin, jüdisch, aber sie kam aus einer orthodoxen jüdischen Familie aus Německa. Sie war eine große Assistentin des Husserl, sehr talentiert, sehr gescheit. Sie war eine Philosophin. Elle a gardé l'appartement de ses amis qui sont partis en vacances. Eines Tages hat sie die Wohnung von ihren Freunden bewahrt, die zum Urlaub gefahren sind. La biographie de la Sainte Thérèse d'Avila. Und in ihrer Hausbibliothek hat sie ein Buch gefunden von der heiligen Teresa von Avila, ihr Leben, was also Teresa Avila mit ihrer Hand geschrieben hat. Edith Stein hat diese Biografie die ganze Nacht gelesen.
en disant tout est vrai. Ujutro je zaklopila knjigu Am Morgen hat sie das Buch zugemacht und hat gesagt, all das ist die Wahrheit. Un baptême. i počela se pripremati za krštenje. Und sie hat sich begonnen vorzubereiten zur Taufe. Sie ging zu den Benediktinern I kaže, und sie sagt, Vater, ich möchte die Taufe empfangen, ich bin Jüdin. Il faut connaître ce que nous croyons. Der Benediktiner sagt zu ihr, aber liebe Frau, Sie müssen sich vorbereiten, Sie müssen wissen, was wir alles glauben. Questionnez-moi, donnez-moi des questions à propos. I ona mu kaže, pa Sie sagt, dann fragen Sie mich und stellen Sie mir die Frage. Écoutant ces réponses, le bénédictin est arrivé à la conclusion qu'il connaît mieux la théologie que lui-même. i slušajući njezine odgovore, Ihre Antworten hörend hat der Benediktiner die Feststellung gehabt, dass sie Theologie besser weiß als er. Aujourd'hui, Saint Edith Stein, Bénédicte de la Croix, ona je proglašena svetom. Sie ist heilig. Terezija Benedikta od križa. Heilige Edith Stein, die heilige Benedikt vom Kreuze, elle a été déportée à Auschwitz. Za vrijeme austrijske während der narzisstischen bila je deportirana u Auschwitz. Besatzung wurde sie nach Auschwitz Plinom ispaljena. Elle a eu la même sorte deportiert und wurde dort vergast. Sudbinu doživjela Das Gleiche Maximilian hat sie erlebt wie der heilige Maximilian Kolbe. la Sainte Thérèse. Voilà, Sainte Edith Stein est devenue non seulement canonisée, mais elle est patronne de l'Europe. I zahvaljujući čitanju te knjige, Dank dem Lesen dieses Buch von der heiligen Teresa von Avila, sie ist nicht nur kanonisiert, sie ist die Schutzpatronin von Europa. Dans l'Évangile. dakle, mene je Das heißt, mich hat diese Begeisterung erfüllt, was ich im Evangelium gelesen habe. i nisam znao šta bi. Und ich wusste nicht, was ich tun soll. Mes collègues de faculté commençaient déjà à faire des spécialisations. Moi, j'ai déjà fait pendant les études une premier degré de spécialisation en pédiatrie, mais je ne savais pas que faire avec ma vie. Dakle, dok su moji Das heißt, während meine Kollegen zur Spezialisation gingen, habe ich schon bei der Fakultät schon die erste Ebene der Spezialisierung in der Pädiatrie gemacht, aber ich wusste nicht, was ich mit meinem Leben machen soll. Assistant à la cathédrale de l'anatomie normale, j'enseignais le jeune étudiant l'anatomie humaine. alla fakultet. L'anatomie humaine, Dakle, na fakultetu pas je bio vétérinaire. Bei der Fakultät war ich Assistent u području in dem Gebiet der Anatomie, nicht der veterinären, sondern der menschlichen Anatomie. Novembre, automne, pleuvait. Moi, je marchais sur la rue principale de la capitale et en passant à côté d'un kiosque qui vendait des frites, j'étais ébloui la deuxième fois par une autre idée, deviens prêtre. nakon vježbe na Nach der Übung bei der Fakultät in Autonomie, das heißt also das Auseinanderleben der Körper. Es war Herbst, es war November, es hat geregnet und an einem Stand, wo Pommes verkauft wurde, auf einmal kam ihm die Idee, werde Priester. Rejetais cette idée en disant c'est faux, hein, je ne peux pas tout laisser, toute la médecine, etc., et devenir prêtre. Ich habe das so abgelehnt, diese Idee, denkende Medizin, verrückt, und dann Priester werden. Ça revenait comme boomerang. Ali to mi se vraćalo kao Aber es kam immer konstant zurück wie so eine Art Bumerang. Nostalgie de la prêtrise. i onda sam počeo imati tu čežnju Dann habe ich diese Sehnen gehabt nach dem Priestertum. Vous voyez la fin, je suis avec vous aujourd'hui. i eto me kud sam došao, danas sam tu s vama. Und so
Jetzt seht ihr, wohin ich gekommen bin. Heute bin ich hier bei euch. Alors, il ne s'agit pas seulement de se mettre à l'écoute d'un enseignement et d'accueillir dans l'obéissance un commandement. Plus radicalement, il s'agit d'adhérer à la personne même de Jésus, de partager sa vie et sa destinée, de participer à son obéissance libre et amoureuse à la volonté du Père. Dakle, nije riječ samo o tome. Das heißt, es bezieht sich nicht nur darum, dass wir irgendeine Lehre hören, dass im Gehorsam wir irgendein Gebot annehmen. Die Sache ist viel radikaler. Es geht darum, dass wir festhalten müssen an der Person Jesus selbst, sein Leben teilen, mit ihm sein Schicksal teilen und teilzuhaben in seinem Gehorsam, die frei ist und voller Liebe, der Gehorsam im Willen des Vaters. Das Gespräch zwischen Jesus und dem jungen, reichen Mann endet bitter. Er konnte sein Reichtum nicht abgeben. Le jeune homme s'en alla contristé, il retombe dans la tristesse. Nachdem er das Wort gehört hat, verkaufe alles und folge mir nach, geht der junge Mann traurig. Er ging traurig weg, weil er vieles hatte, viel Besitz. Appel dont les exigences dépassent les aspirations et les forces humaines. Nicht nur der reiche junge Mann, sondern die Jünger sind überrascht, entsetzt diesem Aufruf nachzufolgen, weil das Verlangen, dieses Verlangen sich sehr unterscheidet von dem, was sie sich gesehnt haben, und es übersteigt ihre Kräfte. Mais le maître renvoie à la puissance de Dieu. Pour les hommes, c'est impossible. Mais pour Dieu, tout est possible. Und als die Jünger gesehen haben und gehört haben, was geschehen ist zwischen Jesus und dem jungen Mann, sie waren entsetzt und sie fragen, wer kann dann gerettet werden? Und der Meister spricht über die Kraft Gottes, über Menschen, für die es nicht möglich ist. Aber für Gott ist alles möglich. Je suis la vérité, le chemin et la vie. Und Jesus sagt uns jetzt, ich bin die Wahrheit, ich bin der Weg, ich bin das Leben. Und wir, die wir Pilger sind, auf dem Weg zum Himmel, lasst uns ihm folgen. Amen.